Herzlich willkommen in diesem kleinen Programmierstudio. Das ist heute das letzte Video in dieser kleinen Reihe C64 kommuniziert mit einem Raspberry Pi Pico. Und schon brechen wir mit dieser Konvention. Heute brauchen wir den Pi Pico nämlich gar nicht. Wir werden ein Bluetooth-Modul direkt an den C64 anstecken und damit sogar Daten aus dem Internet am C64 anzeigen lassen. Fließt natürlich trotzdem einiges aus den letzten Episoden mit ein, das baut so ein bisschen aufeinander auf. Wer die letzten Folgen nicht kennt, hier einfach nochmal nachschauen. Und wir steigen hier direkt ein mit dem C64 und dem Anschluss des Bluetooth-Moduls. Der C64 ist verbunden mit dem Bluetooth-Modul über den User-Port. Das Bluetooth-Modul seinerseits ist drahtlos mit dem Handy verbunden. Und das Handy, zumindest wenn es mobile Daten empfangen kann, ist dann mit dem Internet verbunden. Und so kann man also jetzt schön mit dem C64 Daten aus dem Internet abrufen und genau das machen wir eben heute. Die Verschaltung zeige ich eben genauer. Hier haben wir also unseren C64, den User-Port. Ich habe mir da nochmal eine etwas andere Platine gebastelt, als ich in den letzten Videos hatte, einfach nur um hier das Bluetooth-Modul besser anstecken zu können. Beschriftet habe ich es mir auch ordentlich. TXRX, also genau wie wir es bisher auch in dem Schema hatten. Vom Schaltbild an sich hat sich nichts geändert. Da jetzt der Pi Pico als Spannungslieferant für die 3,3 Volt wegfällt, habe ich das hier über ein Labornetzteil. Hier kommen also die 3,3 Volt her und gehen eben dann auf das Bluetooth-Modul und auch auf den Pegelwandler, der nach wie vor die Rolle des User-Port-Schutzes übernimmt. Eine ganz kleine Aufgabe bekommt der Pico trotzdem noch. Da möchte ich zum Schluss quasi als Bonustipp zeigen, wie man an so einem Bluetooth-Modul dessen Namen ändert und auch die Baudrate, mit der das Bluetooth-Modul kommuniziert. Denn das brauchen wir jetzt gleich für den C64. Der kann ja nur bis maximal 2400 Baud am User-Port. Die muss man so umstellen. Standardmäßig stehen diese Bluetooth-Module normalerweise auf 9600 Baud. Das würde also nicht funktionieren. Wir brauchen, damit das Handy mit dem Bluetooth-Modul kommunizieren kann, eine App. Und die bauen wir uns wieder mit dem MIT App Inventor, Massachusetts Institute of Technology. Das ist also die Seite von dem App Inventor vom MIT. Da muss man sich erstmal eine App runterladen, um dann quasi seine eigene App auf dem Handy installieren zu können. Die App nennt sich dann MIT AI2 Companion. Zeige ich auch gleich in der Oberfläche nochmal. Und wenn man dann diese App runtergeladen und installiert hat auf seinem mobilen Endgerät, dann kann man die Apps, die man jetzt in diesem MIT App Inventor baut, auf das Handy runterziehen und dort eben tatsächlich testen. Und das machen wir jetzt auch mal. Ich habe hier diese App schon vorbereitet und auf dieses Basteln der Oberfläche, also des Graphical User Interfaces, also der Bedienoberfläche auf dem Handy, will ich jetzt gar nicht großartig weiter darauf eingehen. Das habe ich ja letztes Mal schon gemacht. Hier haben wir also erstmal die Oberfläche, so wie sie am Handy ausschauen soll, also quasi die GUI, das Graphical User Interface, eben als Benutzerschnittstelle. Darauf haben wir einige Buttons, da gehe ich jetzt gleich drauf ein. Und was wir auch haben, sind Non-Visible Components, so Sachen wie Web, Clock, das ist ein Timer, Clock 2 und ein Bluetooth-Client. Der Bluetooth-Client ist natürlich essentiell, damit man das Handy überhaupt mit dem Bluetooth-Modul verbinden kann. Dann haben wir einmal Web 1. Diese Komponente Web ist letztendlich ein unsichtbarer Webbrowser, der im Hintergrund arbeitet in der App und es erlaubt, dass man Ressourcen aus dem Internet abruft. Und dann haben wir noch die beiden Clocks, also Timer, die verbirgen sich hier unter Sensor. Clock, was macht eine Clock? Also ein Timer, der ruft einfach zu seinem festgelegten Intervall eine Aktion auf. Wir haben davon zwei. Warum, zeige ich gleich. Denn wir springen jetzt auch gleich rüber in die Programmlogik, diese sogenannten Blocks. Hier links oben, das ist für die Bluetooth-Verbindung. Das ist also das hier oben, wo steht mit Bluetooth-Gerät verbinden, die verfügbaren Bluetooth-Geräte angezeigt werden. Man sieht hier auch FC64, ich habe also mein Bluetooth-Modul umbenannt. Wie gesagt, wie das geht, zeige ich dann später noch. Und dann klickt man hier drauf und dann wird die Bluetooth-Verbindung eben hergestellt. Das ist also dieser ganze obere Block schon mal. Das ist rein für die Bluetooth-Konnektivität, um die herzustellen. Dann haben wir hier unten die relativ einfache Geschichte, Button 1, 2, 3. Das sind also die hier, Button 1, Button 2, Button 3. Und damit werden einfach nur 3 verschiedene Zeichen, jeweils nur ein Zeichen gesendet. Das sind dann Steuerzeichen, die der C64 empfängt.
Und dann haben wir hier das erste Clock, also der Clock-Timer. Der ist gesetzt auf 10.000 Millisekunden, also 10 Sekunden. Alle 10 Sekunden ruft dieser Timer diese Web1-Komponente auf. Für diese Web1-Komponente habe ich einfach nur eine kleine Webseite auf der faszination-c64.de hinterlegt, sodass wir hier was zum Angucken haben. Clock 1 ruft also alle 10 Sekunden Web1 Get auf. Get bedeutet so viel wie hol dir die Seite runter, wie im Browser eben auch, schau dir die Seite an. Jedes Mal, wenn Web1 das macht, dann wird dieses When Web1 Got Text aufgerufen. Also sobald dieser im Hintergrund arbeitende Webbrowser etwas empfängt, dann wird diese Aktion ausgeführt, nämlich set global. Global heißt einfach nur, dass es eine globale Variable ist, die in der gesamten App verfügbar ist. Hier haben wir also die globale Variable RCV Web, das habe ich so benannt, RCV für Receive, also empfangen aus dem Web. Und in diese RCV Web Variable wird eben gespeichert, was aus dem Internet empfangen wird. Und das kommt nämlich hier an, der Response Content, den eben Web1 empfängt. Also Response Content ist das, was diese Web1-Komponente aus dem Internet von der vorher definierten Webseite herunterlädt. Gleichzeitig soll setLabel auf kein Text gestellt werden. setLabel ist also dieses Feld, in dem am Anfang nur 4 Strichlein drin stehen. Da soll jetzt nichts drin stehen, denn immer wenn ich was Neues aus dem Internet quasi runterlade oder abrufe, dann soll das Alte aus dem Textfeld verschwinden, damit das Neue angezeigt wird. Dann haben wir hier Global Counter, also wieder eine globale Variable mit dem Namen Counter, die habe ich so benannt. Letztendlich ist es egal, ich kann sie auch XYZ nennen. Ich mag einfach sogenannte sprechende Bezeichner, wo man schon am Namen der Variable so ungefähr ablesen kann, was sich dahinter verbirgt. Ich könnte sie hier beispielsweise also auch Message Counter nennen. Es geht nämlich hier um die Anzahl der Zeichen in einer Zeichenkette. Was für eine Zeichenkette, dazu kommen wir gleich noch. Aber sie ist dynamisch, deswegen weiß ich auch die Länge vorher noch nicht. Damit ist dieser Teil erledigt. Alle 10 Sekunden wird also Inhalt aus dem Netz runtergeladen und wird auf das Handy-Display in die App oben reingeschossen. Der Counter, also die Länge dieser Zeichenkette, wird erstmal auf 1 gesetzt. Das ist einfach zum Rücksetzen, falls noch ein Wert aus einer vorherigen Übertragung drin ist. Dann wird erstmal die Länge grundsätzlich wieder auf 1 gesetzt. Die eigentliche Magie passiert jetzt in diesem Block. Diese Clock2-Timer-Komponente, die macht jetzt die eigentliche Arbeit. Die bringt also den Text, die von der Web1-Komponente empfangen wurde, auf das Handy-Display, in dieses Textlabel rein und andererseits sendet das auch diesen Text auf die Bluetooth-Schnittstelle. Das Ganze macht es zeichenweise, weil der C64 wiederum nur zeichenweise empfängt. Deswegen dieses etwas kryptische, er splittet den Text auf in Segmente von einem Zeichen und arbeitet sich dem Counter entsprechend durch die ganze Zeichenkette, bis der Counter der Länge der Zeichenkette entspricht. Dann ist er einmal durch die ganze Zeichenkette durch, also durch den String, und damit ist es dann erledigt. Beim nächsten Aufruf, 10 Sekunden später, wenn über das Web wieder eine Information gekommen ist, dann geht das von vorne los. Bis dahin ruft sich dieser zweite Timer, dieser Timer 2, zwar weiterhin alle 5 Millisekunden auf, aber der Counter, also die Länge der Zeichenkette, die schon abgearbeitet wurde, im Vergleich zu dem, was aus dem Web abgerufen wurde, das ändert sich nicht mehr, weil sie ja bereits einmal ausgeliefert wurde. Und damit steht hier im Counter die gleiche Anzahl an Zeichen wie eben die Länge der Zeichenkette, die aus dem Web empfangen wurde. Somit wird alles, was hier drin steht, innerhalb gar nicht mehr erst ausgeführt. Konkret sieht das so aus, dass der C64 eben über die Bluetooth-Schnittstelle eine Verbindung zu dieser App aufbaut. Die App fragt alle 10 Sekunden aus einer Ressource im Internet eine Textzeile ab. Diese Textzeile sendet die App dann wiederum, also sie stellt sie erstmal am Display dar und sendet sie gleichzeitig auch wiederum über Bluetooth eben an das Bluetooth-Modul. Und das Bluetooth-Modul leitet es an den C64 weiter. Man sieht also, dass alle 10 Sekunden eine Zeile geliefert wird. Diese Zeile wird einerseits am Display angezeigt und andererseits wird sie dann auch am C64 angezeigt. Ich habe auch hier wieder meine Buttons eingebaut, Rahmenfarbe ändern. Und hier habe ich quasi einen Clear-Button oder einen Reset-Button. Da kann ich quasi alles in Grundeinstellungen, der Rahmen wieder normal, blauer Hintergrund und eben einmal Text löschen, sodass man dann wieder auf einem frischen Bildschirm anfangen kann. Weil der C64 gerade was den Bildschirmaufbau angeht, aus heutiger Sicht doch etwas langsam ist, nimmt man also für Spiele oder andere rechenintensivere Geschichten normalerweise Assembler als Programmiersprache. Das macht man dann nicht in BASIC. Aber das nur nebenbei.
Hier haben wir so einen kleinen Übertragungsfehler. Das passiert nicht oft, aber es kommt vor. Das kann jetzt hier an meinem Setting liegen. Ich habe nämlich auch mit der Tastatur, Bluetooth und Maus genauso das Problem, die haken gelegentlich. Kann also sein, dass ich hier einfach ein Bluetooth-feindliches Setting habe. Vielleicht behaken die sich auch gegenseitig, das weiß ich nicht. Man könnte jetzt da noch an den Settings rumspielen, dass man von den 1200 Baud runtergeht und eine etwas niedrigere Baudrate wählt. Dadurch könnte die Verbindung wiederum etwas störsicherer werden. Wo jetzt diese ganzen Zeilen überhaupt herkommen, das möchte ich auch mal kurz zeigen. Letztendlich ist das eine ganz kurze PHP-Seite nur. Da sind also diese ganzen Texte, die wir hier im Bildschirm auch sehen. Und das hier ist ein ganz einfacher Zufallsgenerator, dass eben einer aus diesen Texten genommen wird und ausgegeben wird. Sähe dann auf einer Webseite so aus. Das hier wäre die Webseite. Und dann kommt eben da ein Text. Keine Wiederholsperre. Das heißt, es kann der gleiche Text auch mehrmals hintereinander kommen. Darum geht es jetzt nicht. Mir ging es nur um die Demonstration, dass man eben sieht, das kommt jetzt tatsächlich aus dem Internet. Und so wie ich jetzt hier am Browser manuell mir jeweils so eine Zufallszeile ausgeben lasse, so macht das die Handy-App automatisiert alle 10 Sekunden über diese Timer-Komponente eben. Man sieht in der Handy-App, dass da jetzt immer noch so eine spitze Klammer am Ende ist. Wofür ist die gut? Und da gehen wir jetzt endlich in das C64-Listing rein. Das schauen wir uns jetzt mal an. Dieses Listing ist also wieder mal erstaunlich kurz und vieles davon wiederholt sich eigentlich sogar noch. Wir können das also nochmal richtig in Ruhe durchgehen. Fangen wir an, Zeile 100, Open 2,2,0, CHR-String 8 plus CHR-String 0. Open 2 sagt dem C64, er soll bitte einen Kanal öffnen, also einen Kommunikationskanal mit der Nummer 2. Unter dieser Nummer kann dieser Kanal dann angesprochen werden. Diese 2, die ist rein willkürlich, kann eine beliebige Ziffer sein. Dann kommt nochmal eine 2. Diese 2, die gibt jetzt die Gerätenummer an. Gerät 8 Floppy, Gerät 4 Drucker, Gerät 0 bis 3 sind reserviert. 2 ist eben diese RS232-Schnittstelle am Userport, über die wir hier die ganze Zeit kommunizieren. Deswegen diese zweite 2. Die dritte Stelle, die 0, die gibt eine Sekundäradresse an. Gibt es beim RS232 nicht, fällt hier also weg. Dann haben wir CHR-String 8. Das ist die Baudrate, die dem C64 also angibt, mit welcher Baudrate er jetzt über den Userport kommunizieren soll. Die 8 sagt also aus 1200 Baud. Und dann dieses plus CHR-String 0. Da kann man jetzt noch verschiedene andere Parameter angeben, beispielsweise die Parität, die Anzahl der Stoppbits. Das ist aber hier alles Standard, deswegen steht da auch nur eine 0, weil eben nichts an diesen Standardeinstellungen geändert wird. Zeile 110, Print, das inverse Herzchen. Inverses Herzchen bedeutet Shift Clear Home, Bildschirm löschen. Und so sieht das eben in einem Listing aus. Wenn man Bildschirm löschen als Zeichen darstellt, dann ist das so ein inverses Herzchen. In 120 get Balkenkreuz 2, A-String. Also get Kanal 2, den wir ja vorhin geöffnet haben mit Open 2 am Userport. Da soll er das übernehmen, was eben gerade an Zeichen anliegt. Und das soll er in A-String übertragen. A-String deswegen, weil es ein alphanumerisches Zeichen ist. Bei 0 bis 9 würde auch A reichen, aber es ist eben ein alphanumerisches Zeichen, deswegen A-String. Der get-Befehl übernimmt nur ein einziges Zeichen. Ganz egal, wie viele Zeichen kommen, get übernimmt ein einziges Zeichen. Es gäbe beim C64 auch noch den Input-Befehl. Input würde eine Zeichenkette nehmen, also mehrere Zeichen oder auch nur eines, das ist dann egal. Aber der Input-Befehl wartet als Abschluss der Eingabe die Eingabetaste, also ein Return. Und das ist jetzt das Blöde dabei, denn der C64 macht mit dem Programm nicht weiter, solange nicht die Eingabe mit dem Return beendet ist. Wenn also die Übertragung, wenn sie auf Input basiert, irgendwie abbricht zwischendrin und es kommt einfach nichts mehr, dann macht der C64 nicht mit dem restlichen Programm weiter, sondern er verharrt dabei, dass er bei Input stehen bleibt und auf ein Return wartet. Ist also nicht die cleverste Idee, deswegen hier auch get. Und das ist der Grund, warum die Clock 2 Timer Komponente auf ein Intervall von 5 Millisekunden gestellt ist. Der Timer sendet also alle 5 Millisekunden ein Zeichen dieser Zeichenkette, solange noch was von der Zeichenkette zu senden ist. Er sendet immer nur ein Zeichen. Der C64 empfängt genau ein Zeichen und dazwischen ist eine Pause von 5 Millisekunden, weil natürlich das Handy und die Bluetooth-Schnittstelle sehr viel schneller arbeiten können, als der C64 das verarbeiten kann. Deswegen diese 5 Millisekunden Pause pro übertragenen Zeichen oder nach jedem übertragenen Zeichen, damit der C64 das Zeichen verarbeiten kann und erst dann kommt das nächste Zeichen. Die Verarbeitung dieses Zeichens in A-String findet dann in der nächsten Zeile statt. 130, if A-String ungleich nix,
dann soll er in die Unterroutine in Zeile 210 springen. Machen wir sofort. Jetzt sagen wir erstmal, in rstring ist tatsächlich nichts, denn es findet ja nicht immer eine Übertragung statt. Die kommt ja nur alle 10 Sekunden. Während dieser 10 Sekunden kommt kein Zeichen und genau dann wird eben gar nichts gemacht. Dann wird nicht in 210 gesprungen, sondern wir gehen weiter in Zeile 140 und 140 sagt einfach nur, spring wieder zu 120 und frag halt nochmal ab, vielleicht ist jetzt was da. Und das macht er eben immer und immer wieder. Jetzt kommt ein Zeichen, dann springen wir mit diesem Then Goes Up in 210. Goes Up bedeutet, springt zu einer Unterroutine, hier in Zeile 210. Der Vorteil einer Unterroutine gegenüber GoTo, das ist der, dass sich der C64 merkt, von wo aus er dahin geschickt wurde, in die Unterroutine. Und wenn er die abgearbeitet hat, springt er genau dorthin wieder zurück ins Programm. Hier haben wir jetzt nur diesen einen Einsprungpunkt, ich hätte genauso gut GoTo nehmen können. Aber man kann diese Unterroutinen oder man sollte diese Unterroutinen so gestalten, dass sie mehrfach verwendbar sind von verschiedenen Programmpunkten aus oder Programmstellen aus. Und dann ist es eben sehr praktisch, wenn die Unterroutine selber oder der C64 selber weiß, okay, von wo bin ich denn jetzt gekommen und eben dann auch selbsttätig da wieder hinspringt. Ansonsten verhaspelt man sich gerne mit GoTo dahin und von der Routine jetzt wieder dahin zurück, wenn du von dort gekommen bist. Aber wenn nicht, dann spring nach da. Also man merkt schon, ist einfach komplizierter. Goes Up ist da sehr elegant. 140 hatten wir schon. Da springen wir einfach wieder auf die neuerliche Abfrage von Kanal 2. So, 200. Subroutine Daten empfangen. Rem für Remark, also für eine Anmerkung. Das überliest der C64. Das ist für ihn nicht von Interesse. Und jetzt kommen eigentlich 4 annähernd gleiche Zeilen. Wir prüfen nämlich einfach nur rstring auf gewisse Steuerzeichen. Und zwar erstmal rstring gleich Prozentzeichen, in der nächsten Zeile rstring gleich Unzeichen, in der nächsten rstring gleich Stringzeichen oder Dollar haben es auch manche genannt. Und in Zeile 240 if rstring Spitze Klammer zu. Daraufhin sollen verschiedene Aktionen passieren. In Zeile 210 poke 53280,0. Das ist der Bildschirmrahmen, der soll schwarz werden. Das ist genau das hier. Button One Click, Button One, das war der hier schwarz ist, also der hier. Und wenn der geklickt wird, dann soll der Text Prozent gesendet werden. Und dieser Prozenttext, der wird eben hier in Zeile 210 wieder abgefragt. Sodass, wenn ich am Handy diesen schwarzen Button drücke, der C64 eben die Bildschirmfarbe ändert. Ansonsten passiert in dieser Zeile nichts und Return ist dann das Schlüsselwort dafür, dass er wieder dahin springen soll, wo er hergekommen ist. In dem Fall eben hinter dieses Goes Up 210 in Zeile 130. Das heißt, er springt bei Zeile 140 wieder rein und in 140 heißt, spring bitte auf 120 und schau dir wieder an, was am Kanal 2 anliegt. Man kann also in einer Subroutine mit dem Return an unterschiedlichen Punkten wieder aussteigen. Das ist auch sehr praktisch, denn der C64 kennt kein if, then, else. Er kennt if, then, also wenn, dann, aber er kennt kein else, also kein sonst. Und so kann man sich das quasi so ein bisschen selber zusammenbasteln. Also if rstring gleich Prozent, dann macht den Bildschirmrahmen schwarz und geht zurück. Das else wäre jetzt, dass das if eben nicht zutrifft, es ist kein Prozentzeichen und dann springt er nicht zurück mit Return, sondern er geht in die nächste Zeile, die da heißt 220, if rstring gleich und, dann machen wir eine andere Bildschirmfarbe, Komma 2 wäre rot, die Zeile drüber, Komma 0 wäre schwarz und nachdem du mir die Bildschirmfarbe rot gemacht hast, springen wir wieder raus aus der Unterroutine. In Zeile 230 fast das gleiche nochmal. Wenn in rstring diesmal ein String an sich drin steht, ich verwende diese Dinger hier einfach als Steuerzeichen, aufgrund derer der C64 entscheiden kann, was er tun soll. Und diesmal soll er eben die Schriftfarbe mit Poke 646,14 zurücksetzen. Das ist eben dieses Standard hellblau. Genauso gut die Rahmenfarbe, Poke 53280,14, also wieder 14 für die Farbe hellblau als Rahmenfarbe. Dann soll er wieder dieses inverse Herzchen drucken und das bedeutet für den C64 wiederum, dass er den Bildschirm löschen soll. Das haben wir ja schon beim Programm Start gehabt. Und erst nach diesen ganzen Aktionen folgt das Return. Erst dann steigt er also wieder aus der Unterroutine. In Zeile 240 nochmal das gleiche. Diesmal wird auf eine spitze schließende Klammer geprüft. If rstring gleich spitze schließende Klammer, then print heißt, immer wenn am Ende einer Zeile so eine spitze Klammer eben kommt, dann machen wir 2 Leerzeilen, beziehungsweise wir springen zweimal, sodass sich eine Leerzeile zwischen den Zeilen ergibt. Und deswegen sind hier in jeder Zeile am Ende diese spitzen schließenden Klammern drin, einfach nur als Zeichen für den C64, dass hier eine Übertragung, eine Zeile zu Ende ist.
Das ist das, was die Zeile 240 macht. Und auch nach dieser Aktion kommt ein Return, weil wieder sonst nichts passieren soll. Er soll einfach nur die Zeilenumbrüche setzen, 2 Stück, und das war's. Und jetzt, wo das Programm eigentlich vorbei ist, jetzt kommt auch endlich mal eine Bildschirmausgabe. Print A-String, Semikolon. Print A-String, also gibt mir den Inhalt von A-String, dieses eine Zeichen am Bildschirm aus. Semikolon, damit eben diesmal kein Zeilenumbruch gemacht wird, sondern das nächste Zeichen direkt an das vorhergehende drankommt. Return als Abschluss dieser Unterroutine, damit der C64 wieder nach oben springt. Und so erklärt sich jetzt auch, warum die Zeile am C64 langsam aufgebaut wird und nicht einfach auf einmal erscheint, weil er eben die Zeile Zeichen für Zeichen empfängt und auch direkt Zeichen für Zeichen ausgibt, in einem Abstand von 5 Millisekunden, so wie es der Timer der App eben vorgibt, beziehungsweise in diesem Intervall sendet die App jeweils nur ein Zeichen raus. Wieder ein Rätsel gelöst. Und wenn wir dann glücklich sind mit unserer Test-App, dann können wir uns auch eine echte App installieren lassen. Und hierzu geht man auf Build, androidapp.apk. Man kann sich dieses APK auch speichern auf dem PC. Dann muss man halt schauen, wie man es aufs Handy bekommt. Da muss man ein bisschen ins Dateisystem rein und so. Ist auch kein größeres Ding. Aber wenn man es direkt so macht, ist es natürlich komfortabler. Was man dazu dann braucht, ist ein ganz normaler Matrix-Code-Scanner. So, der Companion hat disconnected, das ist richtig. So, Download APK Now. Also entweder so als Datei speichern oder hier mit dem Matrix-Code und dann natürlich den auch wieder abschießen. Das ist einfach nur ein Link im Browser öffnen. Wenn der Browser versucht, die Datei zu öffnen, dann ist das eine nicht anzeigbare Datei, also stattdessen herunterladen. Datei öffnen, ja, ich möchte die App installieren. App scannen. Da wird also jetzt nochmal geprüft, dass da keine Viren und so weiter drin sind. Ja, passt, installieren. Jetzt macht das Handy seinerseits nochmal eine Sicherheitsprüfung. Dauert auch wieder ein paar Sekunden. Deswegen macht man das also nicht jedes Mal, wenn man eine kleine Änderung gemacht hat. Da tut es dann dieser temporäre Code zum Ausprobieren während der Entwicklung auf alle Fälle. So, öffnen. Und das ist jetzt die tatsächliche App, die jetzt eben hier auf meinem Handy zu finden ist. Und jetzt ist es also eine tatsächliche, echte App mit meinem eigenen Logo. Mit Bluetooth-Gerät verbinden. Will ich das überhaupt zulassen? Möchte ich das, dass mein Gerät über Bluetooth kommuniziert? Also nicht mein Gerät, sondern meine Handy-App über Bluetooth kommunizieren darf? Ja, möchte ich natürlich. Und dann können wir uns mit diesem FC64 Bluetooth-Modul verbinden. Wird dann auch hier oben angezeigt, Bluetooth-Modul, das ist die Bluetooth-MAC-Adresse und dann eben der Name FC64. Und schon legt das Ding also auch los. Und schon hat man seine eigene App auf dem Handy, die den C64 steuern kann und sogar mit irgendwelchen Informationen aus dem Internet versorgen kann. Wenn das nichts ist. Damit das aber funktioniert, muss eben, wie gesagt, das Bluetooth-Modul auf die gleiche Bauzahl gestellt werden wie im C64-Programm. Bei mir 1200 Baud. Standardmäßig haben diese Bluetooth-Module meistens 9600 Baud eingestellt. Jetzt kommt der Pico wieder kurz ins Spiel. Ich zeige nämlich jetzt schnell, wie man diese Baudrate umstellt. Um in so einem Bluetooth-Modul solche Sachen setzen zu können, wie eben den eigenen Namen oder die Baudrate, muss man es in den Kommandomodus versetzen. Bei meinem Modul ist hier unten so ein Button, den muss ich drücken und dann an den Strom anschließen. Es gibt andere Module, da ist so ein Button nicht, da könnte es dann dieser Pin rechts oben sein, dass man den auf eine Plusleitung legt. Dann geht das Ding auch in den Kommandomodus. Da sind die Hersteller aber nicht so ganz einig. Also da, wenn man das machen möchte, muss man halt schauen, welches Modul man hat und dann eben entsprechend diese Methode nehmen. Beim Einsetzen muss ich jetzt natürlich noch dran denken, dass ich hier 4 Pins nur belegt habe, das Ding aber 6 hat. Der linke und der rechte bleiben jeweils frei und dann mit gedrücktem Button eben einsetzen in die richtigen Pins. Wenn das geklappt hat, blinkt das Modul nicht hektisch wie sonst immer, wenn es keine Verbindung hat, sondern es verfällt in so einen gemütlichen 2-Sekunden-Rhythmus. Das heißt, das Modul ist jetzt im Kommandomodus. Das eigentliche Umprogrammieren, das macht man jetzt wieder über die Tony IDE oder kann man über die Tony Entwicklungsoberfläche machen. Der PyPico ist dabei die Zwischenstation. Also Tony redet quasi mit dem PyPico und der PyPico leitet es dann an das Bluetooth-Modul weiter über die UART-Schnittstelle, um die es ja hier in der ganzen Serie schon geht. Wichtig hierbei ist jetzt, dass man mit diesem Bluetooth-Modul im Kommandomodus, und da haben wir es ja gerade reinversetzt, ausschließlich
mit einer Bautrate von 38.400 Baud kommunizieren kann. Wenn das hier falsch eingestellt ist auf eine andere Bautrate, wird es nicht funktionieren mit diesen Befehlen. AT-Befehle, das kennen wir auch noch von früher, da hat man so mit seinem Modem geredet über AT-Befehle. Das kommt hier jetzt also auch wieder zum Einsatz. Und dann schreiben wir nur auf die UART-Schnittstelle erstmal ein AT und fragen hier unten UART ab, ob eine Antwort kommt. Das Bluetooth-Modul antwortet dann nämlich im Idealfall. So, also einmal AT, Antwort OK. Dem geht es also gut und die Kommunikation klappt. Das heißt, wir können jetzt noch was anderes probieren, nämlich erstmal, dass wir den aktuellen Status abfragen. Das ist jetzt einfach nur AT plus UART. Dann gibt er aus, was aktuell eingestellt ist. Also UART 1200 1,0. Klar, das hatte ich hier zuletzt programmiert. Das wäre also die Abfrage. Und jetzt setzen wir es mal neu, dass wir mal UART auf, keine Ahnung, 2400 könnte man mal ja probieren wollen. Wieder auf Start, dann wird das wieder übertragen. Okay. Hat er also gesetzt. Okay. Und dann wollen wir jetzt noch ganz schnell den Namen ändern. Und zwar nehmen wir jetzt nicht mehr FC64, sondern wir nehmen jetzt Faszination C64. Ganz originell. Naja, ich bin halt nicht so ein Kreativer. Tut mir leid. So, AT-Name. Script starten, auf OK und dann wollen wir den Namen auch kurz wieder abfragen, ob das wirklich übernommen wurde. AT plus Name, Abfrage. Jawohl. Und jetzt müsste sich dieses Bluetooth-Modul am Handy nach der MAC-Adresse mit genau diesem Namen melden. Das probieren wir natürlich aus. Vorher das Modul natürlich wieder an den C64 umstecken, denn da möchte ich es ja letztendlich testen. Hier brauche ich beim Einstecken keinen Button drücken. Ich möchte jetzt, dass es wieder im ganz normalen Arbeitsmodus ist. Und jetzt wollen wir das am Handy natürlich überprüfen. Schauen wir mal, was sich hier im Bluetooth-Bereich so tut. FC64 ist gespeichert. Das muss natürlich jetzt ein neuer Name werden. Verfügbare Geräte, er sucht. Und das Bluetooth-Modul, das blinkt jetzt auch wieder ganz schnell, weil es ja jetzt wieder im normalen Arbeitsmodus ist und auf der Suche nach einer Verbindung ist, beziehungsweise sich anbietet für eine Verbindung. Und hier haben wir das auch schon im Handy, Faszination C64, das steht jetzt trotzdem gespeichert, weil das Modul an sich anhand seiner Bluetooth-MAC-Adresse ja schon bekannt ist. Also, der Name ist geändert. Ja, jetzt sieht man also auch, dass da so ein Umbruch drin ist. Prinzip Try and Error, der Name war halt vielleicht doch etwas lang, ist aber im Prinzip, das ich sehr oft anwende. Man sieht auch, dass die Übertragung sofort wieder einsetzt, weil das Programm beim C64 die ganze Zeit weitergelaufen ist, es hat halt nur nichts empfangen. Und sobald das Handy aber wieder an ist, beziehungsweise die Bluetooth-Verbindung da ist und die App an ist, geht es wieder los mit der Übertragung, beziehungsweise geht es wieder weiter mit der Übertragung, ohne dass wir sie extra angestoßen hätten. Und so haben wir es also wunderbar gemeistert, dass der C64 über verschiedene Stationen sich irgendwelche Informationen aus dem Internet holt und dann am Bildschirm darstellt. Und das finde ich ziemlich cool. Also ein C64 über Bluetooth mit dem Internet verbinden, das hat schon was. Es gibt solche Module natürlich sowieso schon zu kaufen. Es ist ja hier nur experimentell. Also es gibt Bluetooth-Module, es gibt WLAN-Module für den C64. Damit kann man auch ins Internet gehen. Man braucht dann auch noch eine entsprechende Software. Ja, so eine Art Browser, Terminal-Programm. Lassen wir mal dahingestellt, wie man das da nennen mag. Und man muss dann natürlich auch die Webseiten kennen, die man tatsächlich mit dem C64 aufrufen kann. Wenn das interessiert, einfach mal in irgendwelche C64-Foren gehen oder auf Boards schauen. Also da gibt es eine ganze Menge. Ist mit Sicherheit auch mal sehr spaßig, so ein auf alt getrimmtes Newsboard oder sowas eben an seinem C64 anzuschauen und dabei trotzdem online zu sein im Internet. Und dann habe ich ja noch die Car-System-Sache im Hinterkopf. Also diese kleinen Autos, die auf einer entsprechenden Anlage spurgeführt umherfahren. Das wird hauptsächlich von einem Mikrocontroller gesteuert, also eben beispielsweise einem Palpico. Ich möchte aber, dass der C64 von außen Einfluss nehmen kann, also beispielsweise ein gewisses hinterlegtes Fahrszenario starten oder auch mal ein Auto direkt steuern oder. Deswegen war es mir so wichtig, hier jetzt im Rahmen dieser Reihe die Verbindung, die Kommunikation zwischen C64 und speziell dem Palpico oder generell Microcontrollern herzustellen und dann eine sinnvolle Kommunikation aufzubauen. Was da alles möglich ist, das weiß ich selber noch nicht. Ich weiß noch nicht, wo es mich dahin treibt. Genau das macht diese Geschichte auch so ein bisschen spannend. Mal sehen, was dabei rumkommt. Für heute würde ich erstmal sagen, diese kleine Serie können wir erfolgreich abschließen. Ich wünsche bis zum nächsten Video erstmal eine gute Zeit. Bis demnächst. Man kann also aus diesen Unterroutinen mit einem Return an verschiedenen Punkten innerhalb der Unterroutine wieder aussteigen.
nicht nur einfach eine Zahl, sondern ein Zeichen, ein analphabetisches.